Servus zusammen und schon ist es wieder soweit. Infocoms Deadline sitzt uns im Nacken und da wollen wir doch gleich wieder zur Tat schreiten. Mal schauen, was das Haus an weiteren Überraschungen zu bieten hat. Das Haus der Robners, ihr erinnert euch, wir haben in den letzten 2 Folgen uns schon mal im Erdgeschoss ganz massiv umgeschaut. Und tun wir doch nochmal die Karte her, um uns da kurz zu orientieren. Hier war der Haupteingang. Wir sind diese ganzen Hallway mal davor gelaufen und haben uns im Prinzip die Küche angeschaut und das Pantry. Und hier drüben im Esszimmer haben wir uns auch umgeschaut, was uns schon ein bisschen bekannt vorkam, denn wir haben hier vorher mal im Rosengarten schon mal irgendwann drin gestanden, was dem Gärtner ganz heftig missfallen hat, und haben in dieses Fenster hineingespäht. Und jetzt der letzte Standort war sozusagen dieser Living Room, dieses Gesellschaftszimmer oder Wohnraum. Ich denke eher mit Gesellschaftszimmer würde man das übersetzen. Dieses Teil ist ziemlich groß und bietet so Platz bis zu 15 Leute mit entsprechenden Sitzgelegenheiten und so weiter. Und da da werden wir jetzt dann unmittelbar anknüpfen an das, was wir da bisher schon so verbrochen haben. Ich schwanke noch ein bisschen hin und her. Ihr wisst ja hier, geben wir nochmal die Raumbeschreibung aus, ist ja die Miss Dunbar, die hier auf einem der Sofas herumsitzt, und ich frage mich, ob wir mit der denn überhaupt schon sprechen sollen. Also ein bisschen Smalltalk kann nicht schaden. Jetzt müssen wir mal ein bisschen austaxieren hier, wie das nochmal mit dem Kommunikationssystem war. Ich glaube, das funktioniert das so bei Infocom oder bei diesem Spiel, dass man also den Namen der Person, die man ansprechen will, eingibt und mit einem Komma trennt und dann eben, was man ihr da mitzuteilen gedenkt. Und ich habe so den Eindruck, die hockt hier da so irgendwie so ein bisschen einsam und verlassen auf diesem Sofa rum. Ich kann mich erinnern, in den Special Kommandos bietet dieses Spiel unter anderem die Möglichkeit, Personen zu fragen, was los ist mit ihnen. What's wrong? Das müsste dann eigentlich so funktionieren. Dunbar, what's wrong? Verzeih mir mal, was los ist mit dir. Geht's dir nicht gut oder was fehlt dir? I'm sorry, but I can't help you with that. Na, da kann sie nicht viel dazu sagen. Okay. Ich denke eher, dass das eine System-Standardmeldung ist. Ja, das System hat erkannt, dass wir mit der quasseln wollen, hat aber jetzt nicht so richtig verstanden, worüber wir quasseln wollen. Jetzt muss ich nochmal ausprobieren, ob das vielleicht so rum funktioniert. Das einfach weglässt. Say to Mr. Das Spiel kommt selber drauf, dass man das zu ihr sagen möchte. Okay. Nettes Gimmick. Gut, durchsuchen werden wir die jetzt halt erstmal nicht, würde ich jetzt, ich würde doch mal, Anstand und gute Kinderstube und so weiter gebieten, dass wir das jetzt erstmal sein lassen. Auch inhaftieren und so weiter werden wir sie nicht. Gucken, ob sie mir was erzählen möchte. Erzähl mir mal was über Robner. Über den Robner. Sie erzählt uns was. Das ist aber schön. Übrigens, das hier ist auch ein Special vom Infocom Parser, was die damals schon implementiert hatten. Wenn der Parser nicht richtig, also im Prinzip die Möglichkeit hätte zu verstehen, aber nicht unterscheiden kann, weil dieser eine Begriff Robner hier ja jetzt für 2 Personen zuständig ist vom Parsing her, dann fragt der Parser nach, wie man meint. Und dann kann man es einfach unmittelbar angeben, ohne den Befehl nochmal neu eingeben zu müssen. Ganz praktische Geschichte. Miss Dunbar looks down at oder spricht man die Dunbar? Keine Ahnung. Ich nenne sie Dunbar. Miss Dunbar looks down at the ground and sniffles softly. I've known him for years. He's been tremendously nervous and depressed lately about business. I don't think all was well in his personal life either. George has always been a problem for him. He even mentioned suicide once. Although I never took it seriously.
It shows you can never tell. She wipes her eyes with her hands. Ja, okay, also die Dame scheint davon schon betroffen zu sein, zumindest tut sie so. Schnifft also ein bisschen vor sich hin, tut sich ein bisschen die Augen wischen und so. Und also entweder ist sie traurig deswegen oder sie zieht hier eine coole Show ab. Ja, Detektiv und so weiter. Ne? Man muss immer ein bisschen misstrauisch sein, aber wir glauben ihr das halt erstmal. Sie kannte diesen Herrn, diesen Mr. Robner, der sich da umgebracht haben soll seit einigen Jahren und verzählt uns, dass der also recht nervös und depressiv war. Und es hat wohl irgendwas mit seiner Arbeit und so zu tun gehabt. Und sie glaubt außerdem, dass auch in seinem Privatleben, vielleicht mit Bezug auf die Miss Robner, nicht alles in Ordnung gewesen ist. Oder beziehungsweise bezieht sie das auch auf den George, den Georg, der ja eben vermutlicherweise sein Sohn ist. Das war wohl immer so eine problematische Vater-Sohn-Beziehung. Möchte sie uns hier mitteilen. Außerdem soll er schon gelegentlich mal auf Suizid hingewiesen oder angekündigt haben und sie hat das nie wirklich richtig ernst genommen. Die könnte man jetzt mit Sicherheit noch weiter ausquetschen. Erzähl mir doch mal was über diesen Georg. George heißt der. Okay. Bei uns heißt das Georg. So. Tell me about George. Nobody likes George much. He's always alone when he's here, and that's only when he can't get more money to waste. I think he's just been waiting for the day when his father's money would be his. I can't say I miss him when he's not here. A thoroughly obnoxious child. Niemand mag diesen Georg, sagt sie. Und der ist dann auch dementsprechend immer alleine, wenn er da ist. Und das ist eigentlich nur dann der Fall, wenn er irgendwie mehr Kohle irgendwie rausziehen kann. Und sie glaubt, dass er einfach nur darauf wartet, wann auf den Tag, also dass er einfach auf den Tag wartet, wann er endlich die Kohle von seinem Vater erben kann. Und sie selber vermisst ihn nicht, wenn er nicht im Haus ist, weil er ein gründlich widerliches Kind ist. Ein gründlich widerlicher Typ ist. Ah ja, okay. Ja, der Anderson, der hat ja sowas auch schon in seinen Akten erwähnt gehabt, dass der Typ halt eine Ratte ist. Ne? Der Anderson kam aber auch zu dem Schluss, dass er aber kein Killer ist. Nun ja, also die letztendlichen Schlussfolgerungen, die sollte der Kerl schon uns überlassen. Das sehen wir ja dann. Ich denke, jetzt reicht es erstmal mit der Mrs. Dunbar. Da fällt mir sicher nicht noch einiges ein, was ich aus der rauskitzeln kann. Jetzt schauen wir erstmal uns weiter wieder im Haus, um dass da ein bisschen Action passiert. North of Foyer, this is a hallway und so weiter. Bloß zur Orientierung mal eben schnell wieder. Wir waren jetzt hier im Wohnzimmer, jetzt bin ich wieder nach Osten gegangen und jetzt sind wir hier in diesem Eck. Jetzt würde ich mir mal gerne diesen Bereich hier anschauen. Ja, und dann denke ich, dürfte sich diese Folge dann schon so langsam dem Ende wieder zuneigen. East. Button of stairs. You are at the foot of the stairs to the second floor. Open archways lead west and south. West and south. Okay. Jetzt bin ich gerade ein bisschen durcheinander gekommen. Gut, dass wir unsere Karte haben. Naja, nee, passt schon. Also Wege führen nach Westen und nach Süden, so wie ich das halt aufgezeichnet habe. Das ist dieser Bereich hier. Und was halt eigenartig ist, dass es eben hier nicht weitergeht, aber hatte ich schon erwähnt. Das kann jetzt entweder daran liegen, dass hier einfach eine Wand ist und da die Küche beginnt, oder dass hier irgendwas verborgen ist. Mal gucken. East. North wollte ich. Nee, da kann man nicht lang gehen. Examine Stairs. Ah, okay. Die muss ich wahrscheinlich anschauen, wenn ich auf den Treppen stehe. Jetzt haben wir natürlich die Möglichkeit, das einfach mal zu tun oder erstmal in den südlichen Bereich reinzuschauen. Ich würde sagen,
Diesen Bereich hier gucken wir uns später an. Jetzt schauen wir mal hoch auf diese Treppen, weil das fuchst mich jetzt hier. Also. Der korrekte Kommando da ist ab. Wie nach oben. So, jetzt sind wir da diese Treppe hochgegangen. Und das ist jetzt... ja, half of stairs, ne? Stairs, you are on a landing halfway up the flight of stairs. You notice that the stairs do indeed make quite a noise when stepped upon. Habt ihr das auch gehört? Ja, also man geht jetzt hier diese Treppen hoch und wenn man da also drauf tritt, machen die so ein komisches Geräusch. Quietschen wahrscheinlich oder sowas. Also zur Information, was die Karte angeht, wir stehen jetzt hier auf der Hälfte der Treppen. Wie diese Treppen verlaufen, habe ich übrigens auch noch nicht so richtig rausgekriegt. Ich schätze mal eben 1, 2. Ja. Das kann natürlich auch sein, dass deshalb diese Bereiche nicht ausgefüllt ist, weil hier halt wieder Treppe ist. Ja, weil man hier bloß unter der Treppe dann quasi wäre. Ja, das ist eine Möglichkeit. Erste Treppenstiege, da muss man hier um die Kurve rum, zweite Treppenstiege. Vielleicht liegt das daran. Trotzdem komisch. Da ist bestimmt irgendwas versteckt. Bestimmt ist da irgendwas versteckt. Quite a noise when you step upon. Aber er sieht hier keine Stairs. Okay. Vielleicht kann man diese Treppenstufen in irgendeiner Art und Weise ansprechen. So auf jeden Fall schon mal nicht. Ist dann ein Step. Nee, und so auch nicht. Okay. Gehen wir wieder runter. Down. You are in an east-west hallway south of a staircase. A door to the south is closed. To the north, Miss Dunbar enters the hallway from the west. Aha, okay, die Dame ist jetzt hier also im Haus unterwegs. Ja, wenn die sich alle da so derartig, also flugs da irgendwie von einem Ort mal zum anderen zu begeben, kriegt man hier einiges zu tun. Ne? Man muss dann die Leute immer suchen, dann muss man da aufpassen und dann war ja auch noch von Beschatten irgendwie die Rede, was die da so treiben. Also das kann sicherlich auch noch ein bisschen länger dauern, bis wir das alles zusammen haben. Also wir sind jetzt hier kartentechnisch. Hier, im South Hallway. Hier südlich geht's in Rourke's Room, also in der Haushälterin, in das Zimmer von der Haushälterin. Door. Door is now open. Okay, dann gehen wir da jetzt mal rein. Miss Rourke's room. This is the bedroom of the housekeeper, Miss Rourke. And is very simply furnished. Okay, das ist jetzt also mal ein bisschen eher so das normale, schlichtere Ambiente, was wir hier vorfinden. A single bed, flanked by bare wooden end tables, sits below a closed window on the south end of the room. The floor is hardwood with no rug. The only exit is a door to the north, which is open. Das ist also das Zimmer der Mrs. Rourke, der Haushälterin. Und da hat es ein einzelnes Bett da herinnen und ansonsten relativ schlichte Einrichtungsgegenstände. Closed Window on the South. Eventuell haben wir dieses Window schon gesehen. Das ist das, wenn ihr euch erinnert. Na, wir sind jetzt hier. Hier müsste dann also dieses Fenster sein. Wenn ihr euch erinnert, hatten wir hier auf dieser Karte an dieser Stelle hier ein securely locked window. Das wird wahrscheinlich dann das sein. Der Flur bzw. Boden ist aus Hartholz. Es hat da keinen Teppich oder sowas. Und es gibt halt einen einzigen Ausgang und das ist die Tür, wo wir gerade reingekommen sind. Im Norden. Wer weiß, was man vielleicht... You hear a phone ringing in a nearby room. Jetzt kommt das nächste Problem in diesem Spiel dazu. Und das ist Folgendes, was ich darüber gehört habe. Da scheint ständig im Verlaufe des Spiels irgendwo an irgendwelchen Stellen was zu passieren in diesem Haus. Und der Doofe ist, da sind sicherlich wichtige Aktionen dabei, die man dann auch mitkriegen muss.
Und wenn man das nicht mitbekommt, dann gehen diese Aktionen einfach an einem vorbei, ohne dass man überhaupt auch nur eine Ahnung hat, dass da was passiert ist. Und wenn die wichtig für das Spiel sind, dann ist das Spiel so gesehen gelaufen, aber man weiß es nicht. Ne? Man weiß nicht, dass das Spiel gelaufen ist, man weiß nicht, dass da was Wichtiges passiert ist und man spielt halt einfach weiter und merkt also vielleicht erst Stunden später, dass man in der Sackgasse ist. Also das ist ein zusätzliches Problem, was hier auf einen zukommt, was mit Sicherheit einen großen Teil zu diesem Expert-Level dazukommt und die Spielzeit erheblich in die Höhe treiben wird und in die Länge ziehen wird. Und ich schätze, das hier ist so eine Aktion, aber also, normalerweise würde ich jetzt darüber laufen und mal gucken, dieses Telefon, wenn ihr euch erinnert, das stand drüben im Living Room, da würde ich jetzt also mal direkt hinlaufen und mal gucken, was geht jetzt da eigentlich vor sich, aber das machen wir in der nächsten Folge. Bis dahin.